Franz Werfel schrieb 1935. Mysterium der Auserwählung. Du warst im Unerschaffenen vorbereitet, bevor das Licht noch reif war meinem Ruf. Dich hatte ich der Zeit schon eingezeitet, ehe ich die Ungeduldige erschuf. Aus der Gestirne Billionenherde, aus allen Wesenheiten, Stamm für Stamm, bestimmte ich die kleine, kühle Erde und holte dich hervor aus Abraham. Doch dir, dem ich mein erstes Wort gegeben, dir ließ ich frei, dem Wort zu widerstreben. Wenn alle irrten, floss in deine Schriften ein loher Tropfen mit von meiner Schrift. Ich gab dir auf, das Heil der Welt zu stiften, und diese Mitgift wurde dir zum Gift. Doch du nur konntest tragen die Erschwerung, die meine Last dir auferlegte, scharf. Nur du erdulden jene Wertverkehrung, die dich mit allen Völkern überwarf. Dein Leid zog mich herab wie Felsgesteine. Du warst mein Kind. Drum wurde ich das Deine. Verborgen bin ich in dir umgegangen. Nun gehst du selbst, der Welt verborgen, um. Wie deine Dornen in die Stirn mir drangen, so bist du nun der Dornen Eigentum. Ich flehte nachts zu mir, dass ich es wende. Nun lausch ich in den Nächten deinem Flehen. Und dann ging ich den Leidensweg zu Ende. Und du, auch du, wirst ihn zu Ende gehen. So oft du feig versuchst, ihn abzukürzen, muss ich dich in dich selbst zurückstürzen. Doch habe Trost, nur jene, die dich hassen, beschwören, dass dein Heil vergeudet sei, dass du gekündigt und in Schmach entlassen als grauser Fortwurf wesest, vogelfrei. Geschöpfen nicht, auch nicht den Engeln oben ward kundgetan in ihrem Strahlenchor, wozu du dreifach sein wirst aufgehoben, wenn der Atome Letztes sich verlor, wenn die Posaune durch die Tiefen schauert und du dein Überstehen hast überdauert.